Eigentlich hatte ich vor, heute eher ins Camp zu gehen. Naja, mal schauen, was der Tag noch so bringen wird. Aber jetzt hat mich spontan der Joachim angerufen, dass er hier auf der Grillstelle ist. Ja, jetzt schaue ich mal einfach da vorbei. Mal ein bisschen was frühstücken. Vielleicht hat er das Feuerle schon an. Das wäre natürlich prima. Da sitzt er und hackt fleißig. Oh, Feuer kann ich noch keins sehen. Bin ich wohl noch ein bisschen zu früh. Ein bisschen Holz schlagen üben. So ein Käffchen. Hört sich gut an. Ja, ich weiß, es bringt nichts, sich aufzuregen. Aber ich kann es einfach nicht lassen. Guckt doch mal den Mist hier an, hey, das ist unglaublich, hey, ehrlich. Naja, schaut euch das an, hey. Oh. Okay, was soll man machen? Haben wir noch so eine Fackel da gefunden? Die Sonne scheint auch rauszukommen gerade. Hauptsache es regnet nicht. Ich habe mir da so ein bisschen Käse gekauft, so Edamer am Stück und dann noch so ein bisschen, wie heißt die, Paprika Leona, ein paar Brötchen. Werde ich gleich mal frühstücken hier. Okay, den Baumstamm, der hier lag, haben die jetzt verräumt. Bezüglich Camp, da habe ich einige Ideen mir zusammengedacht, was ich da noch machen könnte und wie ich was baue. Jetzt liegt das gute Holz hier rum. Mensch, das wäre auch ein schöner Hackklotz, wenn man den hier nochmal teilen würde, aber kaum zu schleppen. Laufen wir mal ein Stück da Richtung Camp. Also das andere Camp meine ich jetzt, das erste Camp. Dann noch was rumliegt hier. Alles beiseite geräumt, aufgeräumt. Fleißig waren sie hier. Aber die Zweige liegen noch rum. Das wäre natürlich für das Dach genial. Aber den Brocken könnte man eigentlich schon nach vorne schleppen. Der wird eine Zeit lang brennen hier. Mit dem Seil am besten. Aber mit meinem Rücken bin ich gerade noch extremst vorsichtig. Ist noch immer nicht ganz vorbei. Mal schauen, ob ich irgendwo noch ein bisschen trockenes Holz finde. Zumindest jetzt mal fürs Anfeuern. Sieht aber alles ziemlich pitschennass hier aus. Naja, wie gesagt, einerseits wäre ich so gerne jetzt im Camp mal wieder zumindest ein bisschen was bauen oder so. Und andererseits hat man halt hier den Vorteil, dass man ein größeres Feuer machen kann. Es ist einfach halt noch zu kalt zum Rumsitzen. Insbesondere mit dem Kreuz da halt. Das ist vielleicht nicht so gut. Und da liegen einige Stangen rum, habe ich schon gesehen. Die scheint noch recht frisch zu sein. Ja. Doch, wäre schon ein bisschen was an Baumaterial wieder hier. Wir machen gerade ziemlich viel Forstarbeiten. Ja, ich habe es auch gesehen auf der Herfahrt.
vor Nagold haben sie auch viel am Straßenrand gemacht. Dass wir überall das Kleinmaterial einsammeln, ne, fürs Camp. Müssten wir ja, schon mal reinrufen mit dem Traktor und Anhänger. Das soll kommen. So, Feuer, du oder ich? Ich gehe meistens Boxershort, deswegen. Ja. So ein Slippy ziehe ich mir nur beim Sport machen an. Hui, Willi. Oder den Hosenträger anziehen. Die habe ich. Die sind immer noch altbewährt. Ja. Ja, ohne Hosenträger, ey. Das auch nicht. Mit beste Leben. Ja. So, da fühle ich mal noch den Vögel. Leider ist heute hier auch ziemlich Autoverkehr. Hat man immer den Krach drauf, deswegen stoppe ich immer wieder die Kamera. Muss ja nicht sein. Aber hier haben wir ein bisschen trockenes, einigermaßen trockenes Holz. Vielleicht, wenn es zeitlich passt, werde ich mir da ein bisschen mal was zusammenbauen fürs Camp. Wieder so eine Wand mit lauter so Stäben da. Habe mir da einen Zwirn gekauft. Das ist zwar nicht der richtige, weil der nicht so reißfest ist, aber mal trotzdem probieren. Das sind genau die richtigen Stäbe dafür. Okay, das können wir Kannst probieren. nämlich das hier so dann einhängen, dann verzwirrt sich das Ja, wieder. das geht bestimmt. Geht das jetzt da? Schwer. Weiß nicht, was der wiegt, so 30, Mehr. 40, 50, 50. 50, 60. So muss das gehen, ne? Dann gehen wir mal rum. So. Jetzt genau. Haha. Ich würde dir gern helfen, aber Kein Problem. Ist es Gott. Das ist der. wir müssen den bloß auf den Weg kriegen. Dann rutscht er bestimmt gut. So Hebelwerk können wir Aus halt. den Beinen. Geht er nicht weiter raus da? Nee, das ist zu schwer. Pass bloß auf den Kreuz auf. Das sind mehr. Das ich schätze mal. Doch 80, 90 Kilo. Was? Das ist sackig schwer. Bisschen jetzt hoch zum Haken, aber fast zu schade zum Verbrennen, ja. Ah ja, das ist angenehm. Oh Mann, Rückenfreundlich. den sollte man fast stehen lassen. Den lassen wir stehen hier, das kann man nicht machen. Ja, aber weißt du, wie viel Blut der bringen geht, gell? Gut, das stimmt. Naja, Alles Vor- und Nachteile. Ne? Das da. da dreht sich gerade alles ums Feuer machen, ne? Was für ein Aufwand. Und was ein Zeug da. Umso schöner, wenn man es geschafft hat. Ja.
so Kälber haben die dabei. Oh, wie Wahnsinn. 3 Riesenhunde. Uhrzeit machen. Mir knurrt schon der Magen. Ein bisschen Hände waschen. Kann nie schaden. Ja, das Holz. So, noch ein Stückchen Edamer. Ich mag den total. Ich kann bloß nicht gescheit schneiden mit einer Hand so. So. Jetzt wird es langsam gemütlich. Feuer, Kocher. Was gibt's denn Leckeres? Schupfnudeln mit Sauerkraut, Zwiebeln und Speck. Wieder? Oh, wie letztes Mal. Ja, genau. Zauberlöffel.
So, ein paar Stangen habe ich schon mal. Und da werde ich dann wieder so eine Wand bauen fürs Camp. Ich brauche bloß das entsprechende Bindematerial halt. Ich hatte da ja so einen schwarzen reißfesten Faden, aber den konnte ich bisher noch nicht irgendwo finden wieder. Der war natürlich genial. Na, das sieht ja schon lecker aus. Und jetzt kommt noch das Beste, das Sauerkraut. So, wieder ein paar gefunden. Nein. Ups. Chefkoch muss probieren. Chefkoch hat nur zugeguckt. Mhm. Fertig. So. Mahlzeit. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Oh, das passt. Mm. Das ist ein königlich, wie heißt das? Königlich Bayerisches Amtsgericht da, die Serie, die es mal gab da. Ui. Wo sie danach immer draußen hocken im Biergarten, gell? Oh. Maschkrug, Schweinebraten. Der Sommer kommt. Aber wir lassen es uns überhaupt nicht gut gehen, oder? Nee. Liebe Kinder, daheim nicht nachmachen. Joachim hat was ganz Geiles mitgebracht. Ja, das hat mir mein Kumpel der Benny geschenkt. Mit Tasche und Zubehör und Lampenschirm. Das ist die Petromax HK500. Die war einmal in Betrieb vor ca. 2 Jahren, wo er sie mir vorbeigebracht hat. Ja, und jetzt habe ich gedacht, die kommende Saison soll die öfters mal Verwendung finden, weil sonst steht es ja nur im Keller rum und dafür ist es ja wirklich zu schade. Absolut, ja. Was hast du gesagt, kostet es? Ich glaube, die Lampe selber kostet 170, aber mit dem Zubehör und den 10-15 Litern Petroleum, original von Petromax, hat er über 300 € gezahlt. Und hat mir das geschenkt, weil er hat dafür doch keine Verwendung mehr gehabt. Benny, nochmal besten Dank an der Stelle. Mega Geschenk. Ja. Das stimmt. Super Sache. Hammer. Naja, dann schauen wir mal, wie es leuchtet, irgendwann. Aber leuchten tut die sehr gut. Also, Das glaube ich.
So, jetzt schauen wir mal, jetzt versuchen wir mal hier ein bisschen aufzuräumen. Aber vorher filme ich noch mal, vielleicht Ja. sehen wir irgendwas. Am besten so eine Adresse, oder? Gleich eine Anzeige dann. Hey. Das ist so ein Gebetsteppich, der war ja auch noch da. Ah ja, der Teppich. Da hat man sich gerade anfassen. Ne? Wer trinkt Ei sowas? ran. Das ist Aber bin ich mir ziemlich sicher, dass das keine Hochdorfer waren. also schmeckt echt halt ehrlich. Da sind noch Eier drin. Und alles am Boden hingeschmissen. Hey. Und warum räumen wir es auf? Weil man Angst hat, dass man halt die Hütte zumacht oder. Ja klar. Dass man sich eine Genehmigung holen muss, wie immer. Also ein paar Vollpfeifen. Nein, die können den Scheiß hier stehen lassen. Es wäre ja nicht das erste Mal, dass hier ein Grillplatz abgebaut wird, deswegen. Ja, alles in Tüte hinein einfach. Fertig. Was, wie viel? 150 Liter sind das, die Säcke. Ja, also Den hatte ich noch im Kofferraum. 80 Liter, wenn man es zusammenpresst. Wiegt. So, schaut schon wieder besser aus. Sehr gut. Also. So, jetzt haben wir uns mal so richtig Mühe gegeben. Möglichst trockenes Holz gesucht, gespalten. Und jetzt gibt es auch eine sehr schöne, gute Hitze. Ganz schön laut bis jetzt. Das muss erst vorglühen. Ja, das jetzt erstmal beruhigen. Ne, das muss jetzt 90 Sekunden circa so brennen. Ja. Okay, ich gehe mal kurz Holz holen. Zwischendurch habe ich noch ein bisschen weiter gesucht und weiter geklopft. Oh, ist doch schon eine ganz gute Menge hier. Es gibt schon, schätze ich mal, 1,5 bis 2 Meter Wand. Aber die eigentliche Arbeit kommt natürlich erst noch, das alles irgendwie verknüpfen. Also so ein guter Meter auf jeden Fall ist es. So, jetzt haben wir ein wunderschönes warmes Lagerfeuer. Die Lampe, die funktioniert schon. Und Joachim, der kocht gerade schon wieder was. Noch heißes Wasser. Ach so. Dachte schon. Für einen kleinen Tee. Okay. Mit Honig. Ja. Und die Lampe, die ist aber jetzt noch nicht voll hell, oder? Doch. Okay. Na, die Lampe ist auf keinen Fall zu übersehen. Es ist aber schnell dunkel geworden hier. Also ich weiß jetzt gar nicht mehr, ob ich noch was filme. Ich sage jetzt auf jeden Fall schon mal danke fürs Zuschauen und bis demnächst. Ja. Aber gut, dafür habe ich mich auch oft verbrannt. Wie? Hat Falsche auch gehabt, Handys oder? Ja. Ja. Guckt mal, das ist so eine herrliche Glut jetzt hier. Wenn man da ein bisschen so aufmacht, dann kommt da richtig schön Hitze raus. Boah, ich bin jetzt 1 Meter entfernt und das ist sehr, sehr heiß. Klasse. Puh, da kannst du drauf kochen jetzt, du. Eine Suppe. 30 Sekunden. Plopp. Ja, will ich machen.
So, Joachim hat noch Flädlesuppe gekocht. Oh, das ist doch wie genial. Einfach nur angucken schon. Jetzt hört man hier ab und zu einen Waldkauz. Ziemlich laut, der scheint nicht weit weg zu sein. Hört man jetzt auch nicht so oft hier. Da war er gerade wieder.